2 Stück, aber die haben eingesteckt. Wieder weg. Das heißt, sie waren völlig unbeobachtet. Ich verstehe jetzt ganz was Sie tun wollen. Ich möchte ganz gerne von Ihnen wissen, ob Sie die Möglichkeit gehabt haben, an den Frisur meines Mandanten zu gehen. Moment, da muss ich Sie belehren. Müssen wir auf solche Fragen nicht antworten. Also auf alle Fragen. Das ist nicht selbst gelassen. Ja, also ich hätte vielleicht unbeobachtet dahin gekonnt, aber technisch war das überhaupt nicht so. Nein, kommt wieder gar nichts. Was? Natürlich hattest du die. Hast du die? Ich hab sie dir mal gegeben, damit du falls Nancy mal partiell anzählen kannst, verdammt. Trixie, das ist 1000. Das sollst du noch wissen. Das bedeutet also, dass auch sie die Waffe und an das Kostüm. Ja, und? Es war ganz brav und mit einer Perfektion und haben meine Arbeit gemacht, ja? Und das will ich mit Übel auch. Ein Einzelverbindungsnachweis. Danach hat der Zeuge am 26.